Jumpli? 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 Jumpli, ja. Uiiiiii! Boah, lol, lol Ey g'schön gepackt! Hahaha ha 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 Salute Salami, Habilidadades M Alto Male Stand da, weiß nicht Zurück zu GTA 5 Online Und ich back Und damit hätten wir auch unsere Spanischen Zuschauer begrüßt Ja genau, weiß jetzt nicht was das heißt Los geht's, hey cool, Blitzstart Ähm, hallo AHHHHH LOL Ach ne, falsche Richtung, danke für den Hinweis LOL Tschüss Hey, du bist weiter gefahren Hallo Nö, bin ich nicht Doch, dann bist du weiter gefahren Jetzt LOL Das ist einfach nur ein Dach, rein mehr ist das nicht Wenn du einmal vorbei ist, vorbei Einmal runter Kommt da Also wo seid ihr denn so Ehhhhhh Weil du schon mal gespielt hast, tu nicht so Ich hab die vor der Folge getroffen Genau Stimmt so Genau Ja genau Ich hab Beweise Das ist natürlich nicht euer Ernst. Jetzt habe ich den Checkpoint optimal getroffen und bleib zwischen Container und Laternen. Sonne, Mond und Sterne. Hm? Was? Was? Wer hat das gesagt? Der Weihnachtsmann. Der Weihnachtsmann muss weg. Er hat einen langen Brief geschrieben. Ich habe genau gewusst, dass da einer reintritt. Ich wäre sonst genau reingefahren. Boah, ich hasse dieses Auto. Ja, manchmal ist es zwar schnell, aber es schleudert so extrem. Kommt ihr nochmal nach? Ja, aber du weißt, wir machen wir nixens Unfälle und fahren einfach nicht durch, so umgechillt. So ganz langweilig, so ganz so, oh, ich bin was cooles, weißt du. Deine Zuschauer haben nix zu sehen bei dir, weil du ganz normal durchfährst. Das gilt's. Ja, wow, ich will doch kein langweiliges Rennen sehen, wo nix passiert. Schuss, geh auf. Oh, oh. Ähm, hallo? Ach hier. Ach hier. I like... I like dick boobies. I like big butts. Hä? Was? Hey, an easy! Ah, ja genau, du Cheater! Das ist ein kleiner Cheater wieder. Das nur, nur weil ich hier rüber fahre. Äh, was? Du, hier, hier geht rechts rum. Nein, echt? Ich warte mal auf euch. Oh, jetzt denkt ihr, er wär cool. Geh, fahr, fahr du alleine an die Strecke. Nein, das ist langweilig. Ja, selber schuld. Ohne Verkehr, wenn ich jetzt hier noch verkehren werde, wär das so extrem. Cool. Extrem scheiße wahrscheinlich. Ja genau, schieb mich an, danke. Hä? Was? Was passiert da? Ja genau. Ihr seid so scheiße zu uns. Zu mir. Zu allen. Atemlos. Ich wollte das Bum Bum macht. Bum! Ich will lieber jumpen. Boah, geil! Der Jump. Woohoo! Best Jump ever. Boah, das ist geil. Ich jump lieber weiter, scheiß egal wo ich lang muss. Ich will lieber das Jumps machen, ist viel cooler. Ah, hier. Jumpli? Was? Jumpli. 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 Jumpli, ja. Jumpli. Ruie. Woah, lol, lol. Ach, schön geparkt. Ich hab grad schön geparkt, ich muss ehrlich sagen. Komm, komm. Denk an die Parkuhr. Nein, aber das war grad schön, voll rein, so richtig schön. Mann. Seid so uncool, wir müssen eine Action reinbringen hier. Schöne Stunts machen und so. Oh, ich hasse diese Schlampe. Äh, Rampe. Schlampe? Äh, Rampe. Das sagt man nicht. Nein, nein, nein! Ich wollte nur Anlauf nehmen und nicht ins Wasser. Nein! Nein, nein, nein! Ihr seid... Oh. Yeah! Ah! Äh, lol. Wir werden so eine Strecke gemacht. Der Erbauer. Der Erbauer, der Bauer des Bauers. Der ist ein richtiger Bauer. Bauer schreibt man übrigens ohne E. Nein, fail! Weil ich mich gekratzt habe. Nein, nein, nein! Nein! Abwärts. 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 Wenn du abwärts gehst, dann gehst du abwärts. Oh, Mann! Du musst weiter nach links. Ich hab's aber geschafft. Mein Checkpoint. Oh, Mann. Die wieder. Dreh dich um, du Sau. Oink, oink. Oink, oink. Oink, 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 oink. Oink, oink, oink. Oink, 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 oink. Oink, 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 oink. Ähm, hallo? Hallo? Ohm... Kai! Ohm, nein, ich werde nicht ragen. Umrühren. Ohm... Hey, wo ist nicht lang? Rühren. Oh, ich verfliege falsch. Hehehehe. Umrühren! Umrühren! Hehehehe. Juhu. Ihr macht mich alle kaputt. Hey, ich würde ruhig sagen, wenn wir da nicht hoch müssen. Da müssen wir nicht hoch. Da müssen wir nicht hoch. Ach, die Scheiße. Lol. Lol? Jetzt kommt's. Ähm, was? What the fuck? Hätte ich jetzt meine Osiris so gern. Was? Unsichtbare Mauer. Verpiss dich, verpiss dich. Nein, da war eine unsichtbare Mauer. Das ist uncool. Ich auch, Mann. Hehehehe. Jetzt war ich auch noch gegen die dicksten Klos. Nein! Geh weg. Ja doch, mach ich. Hehehehe. Ja, klar! Hehehehe. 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 Ich war eh eine unsichtbare Mauer, so wie ich mich kenn. Von meinem Glück. Ja, ja, toll freudig. Pack dir einen Keks. Verdammt. Boah, ich hab Bock auf Kekse. Kekse? Wow. Jetzt wurde es sagt, gell? Wär was. Yes, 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 yes. Nein, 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 nein. Reicht nicht, oder? Hehehehe. Vielleicht noch 100 Meter, äh, 5 Meter oder so? Oder 42? Ja, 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 ja. Neuuuun! Hehehehe. Das geht gar nicht. Das ist... Das geht schon irgendwie. Möge die Macht mit dir sein. Digimon! Das sind wir wahrscheinlich. Wir brauchen eine richtige Getuned-Autos wahrscheinlich. Oder viel Anlau... Oder keine unsichtbare Mauer. Ja, gell? Oder keine unsichtbare Mauer. Wuuuun! Nein! Nicht mal mit viel Anlauf. Ich komm mich nicht weiter. Das geht gar nicht. Das ist voll. Das geht schon. Glaub an dich. Du hast die Macht. Schala! Hey, Schala! Wir können es schaffen, wenn du nur an dich glaubst. Ja, ja, ja. Nein, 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 nein. Das reicht nicht. Ganz knapp. Das hatte ich nämlich auch. Ganz knapp. Reicht das nämlich nicht. Jetzt brauch ich eine Lauf. Nein, das geht nicht. Selbst mit viel Anlauf. Das geht. Glaub an dich. Nein. Du kannst das. Yes, you can. Ich hab doch von hinten Anlauf genommen. Ja, dann nimm weiter von hinten. Ja. Da, wo du kommst. Genau da hab ich Anlauf genommen. Dann brauchst du noch mehr Glück. Genau. Mit was? Mehr als... Nein, der kommt da! Auf den Joystick eindreschen kann ich... Auf den Joystick. Auf den Joystick eindreschen geht nicht. Nein! Diese scheiß Mauer! Ja, die ist schrecklich. Ich hatte deinen Windschatten. Ich hätt's geschafft. Ja, mit Windschatten hätt's geklappt. Boah. Da würde man gerne Winde ausstrahlen. Ja, aber hallo. Also ohne Windschatten nein. Geht nicht. Es geht. Nein, geht nicht. Es geht. Geht nicht. Wett, wie du schaffst jetzt? Wenn dann keine Mauer ist. Hi. Komm, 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 komm. Komm, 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 komm. Nach hinten zieh, nach hinten zieh, nach hinten zieh. Flieg, flieg, flieg. Ach, du Hurensohn. Mann. Ah! Guck gleich weit. Du hast weiter Anlauf genommen und sind gleich weit geflogen. Diese dreckst unsichtbare Mauer. Was ist los damit? Die steht mir im Weg. Nee, wirklich? Ja, doch. Aber Mauern an sich. Tot, tot. Oh Gott, ich bin so ein Idiot. Tot, tot. Soll ich vorbeiziechen? Du nimmst meinen Windschatten? Komm, warte. Sag mal, du hast. Ich komm, ich hab. Ja. Hier kommt gleich jetzt mal. Nein, durch den Crash hat es nicht gereicht. Nein, ich hatte ihn berührt. Passt. Komm, komm, fahr in den Meer her. Okay, warte. Warte, warte. Jetzt. Und los. Mit Windschatten auf jeden Fall geht's. Ich fahr nach links. Ich hab aber verweckt. Klappt's. Das war mir durch den Crash hat es wieder nicht gereicht. Nein, wieder nicht. Wieder ganz knapp. Nächster Versuch. Ubis? Hier. Fahr mal vor schon, fahr ein bisschen vor. Dass ich erst vorne bin, Schattenkrieg. Nicht jetzt schon, sondern erst weiter vorne. Sag dann einfach, wenn ich nach links fahren soll. Okay, jetzt warte mal. Jetzt komm ich. Also. Ich komme, ich komme, ich komme. Es reicht, du bist zu weit weg. Toll. Jetzt fahrst du zu weit weg. Nein. Okay, nochmal. Also. Auf die Plätze, fertig. Fahr vor. Himmel, Arsch und Zwirn. Jetzt krieg ich gleich Windschatten, oder? Ich bin da, gell? Fahr, fahr, fahr. Ich krieg Windschatten, weg, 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 weg. Unsichtbar, aber. Nicht. Nein. Reicht das? Nein, das reicht nicht. Nein. Ich hab den Windschatten von dir genommen. Ja, das geht, so geht es. Mit Windschatten aber nur, aber. Ja, aber in der Luft auch. Komm, komm. Ja, jetzt nochmal. Ich lasse mich vorne mit dem Windschatten durch die Luft von mir. Genau, ich brauche den Windschatten. Warte, ich muss mich mal leicht abbremsen. Dass ich nicht kriege. Ja, gut. Fall auf, flieg einfach. Vielleicht kriege ich den Windschatten oben. Boah, das war eine unsichtbare Mauer. Boah, das gibt es doch nicht. Nächster Versuch. Das schaffen wir. Wenigstens, oh ne, jetzt müssen wir zwei ins Ziel. Ich fahr los. Ba, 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 ba. Es waren alle drei hinten am Windschatten, weißt du. Ich nehme nochmal einen weißen Anlauf. Oh, das war eine Drecksmauer. Hast du es, oder? Hast du es nicht geschafft? Auch nicht. Auch nicht, weil ich dich angeschubst habe. Nee, nochmal. Warte. Anlauf. Ja, ist schon zu früh. Windschatten. Ja, poste, probieren. Jetzt müsstest du eigentlich weg. Das war zu blöd. Oh, Mann, oh. Das ist mit den Autos nicht machbar, wie es aussieht. Außer mit Windschatten. Das geht. Jetzt, warte, warte. Jetzt klappt es. Jetzt klappt es. Warte. Muss ich mich langsam machen? Machen wir es langsam machen? Lass ich ihn herkommen? Äh, ne, ne, ne. Gib Gas, gib Gas, gib Gas. Äh, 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 du bist wieder zu weit weg, Marcel. Geh weg, geh weg, geh weg, ahhh. Ah, scheiße. Du warst, ich hatte keinen Windschatten wirklich. Das war das Problem. Nächster Versuch. Nimm alle drei Windschatten, von allen drei. Los. Das Problem ist, du leckst bei mir. Du leckst bei mir. Ja, eben, genau das Problem. Oh, zu weit. Weg, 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 ahhh. Der Schieb's nicht mehr weg. Fall. Oh, Mann, ey. Ich fahr zu. Fahr, fahr. Ich komme, ich komme. Gib Gas, gib Gas. Gib Gas. Gib was. Werd schneller, Mann. Werd schneller, Mann. Werd jetzt endlich schneller. Hau ab. Verschwinde. Das reicht nicht. Das reicht nicht. Ihr sagt, wenn ihr nochmal startet, dann komme ich nämlich von hinten mit Schwung. Jetzt, jetzt, jetzt fahr du mal. Ich versuche es zu schaffen. Okay. Los geht's. Gibt's nicht hier irgendeinen Trick? Ja, ich glaube, das Auto nach vorne und nach hinten ziehen. Ja, reicht nicht. Ich ziehe es nach hinten. Das reicht aber wegen ein paar Meter nicht. So, jetzt fahr ich mal hinterher. Oh, ist es los, Mann? Bisschen langsamer? Ich bin doch langsam. Oh, ich bin doch nicht schnell. Die nachfolgenden Sendungen verschieben sich um ca. 20 Minuten. Ich hasse so lange Folgen. Du musst ja auf meinen Wertiglator warten. Das reicht einfach nicht, Mann. Das reicht mehr, wenn man sich um die eigene Achse von vorne her dreht. Da komme ich ein bisschen weiter. Ja, ja, wenn du den vorne drehst, das ist ja. Ja, aber mehr. Also halten. Ja, ich halte die ganze Zeit. Okay, dann war es eine blöde Idee. Warte, ich kriege Windschatten. Geh weg! Ja, ich flicke gegen die Laterne. Oh, das reicht. Das reicht. Das reicht. Das hat gereicht. Ich bin drüben. Nice. Nice one. Platsch, wie das aussieht. Du weißt, wie das so ins Wasser platschen. Da vorne schon ins Ziel. Also von daher, kommt. Bist du, ähm, ja, hast du dein Auto vorne hochgezogen oder vorne nach? Ja, ich habe es vorgezogen. Okay. Ey, du kommst angeflogen, wie das aussieht. Wie das aussieht. Wie das aussieht? Wie das aussieht? Wie das aussieht? Reicht? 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 Au, ich flieg hier voll runter die ganze Zeit. Ah, das ist schwer. Na, oh Gott. Ja, das wird doch schlimmer. Das ist das. Drecksmauer. Plus ist es diesmal schaffbar. Äh, what? Ich flieg das da vorne manchmal. Ohne mich aus, ich prob. Ah, Mann, Ego Perspektive. Lol. Nein, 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 nein. Ja, nein, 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 nein. Ist daneben, hör, kann es sein? Nein. Heh, neIN. Niemals. Ohne Illusion. Man. Oh oh, nein, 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 nein. Fail. Tschüss. Oh Mann, was für ein Rennen, hey. Das Rennen, Mann. Wenigstens gibt es hier Wasser. Ja, wenigstens eine Abkühlung. Und jetzt wieder raus aus der Ego Perspektive. Nein, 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 nein. Nein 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 nein! hau ab! Ich gehe aber noch gar nicht in機会! Weil du jetzt schneller bist! Weil du jetzt letzter bist! Nein! Nein! Oh man ey! Stimmt! Aufholen! Eben! Oh Gott wie dumm! Oh Gott wie dumm! Nein! Nein! Platsch! Wow! Was wenn ich immer nicht mehr so... Und jetzt? Und... Was? Und nachher noch das Ziel treffen! Ich hab grad so... Ja! Ihr müsst nachher noch eines Ziel treffen! Mit der Schanze! Mach dir nur mal! Ich hab's schon! Ihr dürft noch! Mein Gott hey! Was für ein Rennen! Das sind 18 Minuten an dem Rennen dran! Ja! Und? Ja! Ja! Hurra! Alter! Ich muss noch 30 Sekunden durchlassen! Oh mein Gott! Nein! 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 Ich flieg zu weit links! Voll krass! Oh Mann! Die Frage ist... Welcher normale Mensch... Also... Wenn das realistisch wär... GTA! Geht gar nicht! Wer würde mit seinem... Wer würde mit seinem Auto ins Wasser springen? Um zu gewinnen! Und... Das war's! Ja! Brausig! Ja! Gut! Dann würde ich mal sagen... Das war's mit dem Part! Gott sei Dank! Ja! Mein Ventilator freut sich! Und... Wir sehen uns... nächstes Mal wieder! Tschüss! Ciao! Tschüss! Tschüss!